Ich bin Lisa. Ich bin Eventmanagerin bei Creative Network Solution. In ein paar Monaten ist es wieder soweit. Unsere Jahrestagung findet statt. Das Einzige, was ich im Moment nicht habe, ist die Zeit, um sie vorzubereiten. Kick-Off-Year-Meeting da, Roadshow und Daily Business. Ich weiß nicht, wo mir gerade der Kopf steht.